13:13 Uhr, heute circa 30 Minuten später. Grund dafür ist eine Verspätung eines vorausfahrenden Zuges. Wir bitten um Entschuldigung. Information zu CE 33839 nach Regensburg Hauptbahnhof über Köln-Messe-Deutz. Abfahrt 13:27 Uhr, heute von Gleis 16, direkt gegenüber. Ich wiederhole. CE 33839 nach Regensburg Hauptbahnhof über Köln-Messe-Deutz. Abfahrt 13:27 Uhr, heute von Gleis 16, direkt gegenüber.